Werkstatt B2. Ein Lehrwerk zur Vorbereitung auf die Prüfung Goethe-Zertifikat B2. Praxis Spezialverlag Deutsch als Fremdsprache Athen. Test 2, Teil 3. Sie hören im Radio ein Gespräch mit mehreren Personen. Sie hören den Text einmal. Wählen Sie bei den Aufgaben Wer sagt das? Lesen Sie jetzt die Aufgaben 17 bis 22. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Willkommen beim City Radio Mannheim und unserer Sendung Immer wieder montags. Das Thema heute: Organisation des Alltags. Gibt es so etwas wie eine goldene Regel, mit der man Hektik, Druck und Zeitnot, die unseren Alltag bestimmen, in den Griff bekommt? Als erste begrüße ich im Studio Frau Ilona Hoffmann. Sie ist Biologin und Mutter von 2 Kleinkindern. Ja, guten Tag. Guten Tag, Frau Hoffmann. Ich stelle es mir nicht leicht vor, als erwerbstätige Mutter den Alltag zu organisieren. Naja, inzwischen sind meine beiden Töchter im Vorschulalter. Und mein Mann und ich sind ein eingespieltes Team. Das hilft. Unser zweiter Gast im Studio ist Anton Bauer, dualer Student an der Fachhochschule Düsseldorf. Hallo. Zurück zu Ihnen, Frau Hoffmann. Immer mehr Frauen wollen trotz Familiengründung nicht auf ihre Karriere verzichten. Wie gehen Sie persönlich mit dieser doppelten Belastung um? Also, ich glaube, das ist in erster Linie eine Frage der Organisation. Ich meine damit so einfache Dinge wie: Wer bringt die Kinder morgens in den Kindergarten? Wer holt sie wieder ab? Wie teilt man die Arbeit im Haushalt auf? Und so weiter. Da muss man den Tag ganz klar planen und Prioritäten setzen. Herr Bauer, Sie sind dualer Student. Das heißt, Sie studieren und arbeiten parallel. Wie kommen Sie denn mit Ihrem Tagesprogramm zurecht? Ja, also manchmal wünsche ich mir, mein Tag hätte mehr als 24 Stunden. Arbeit genug gibt es. Um 7:30 in der Früh bin ich im Büro. Und nach der Arbeit, wenn die anderen Feierabend haben, besuche ich Vorlesungen. Zeitmangel ist ja bekanntlich ein wichtiger Stressfaktor. Noch dazu, wenn man viel Arbeit hat. Welche Mittel nutzen Sie, um Ihren Alltag zu strukturieren? Normalerweise mache ich mir eine To-Do-Liste. Ich liste auf, was ich tagsüber zu erledigen habe. Das hilft mir, den Tag einzuteilen, auch wenn ich bis zum Abend nicht alles abgearbeitet habe. Das hätte ich auch machen sollen, als meine Töchter noch sehr klein waren. Wahrscheinlich hätte ich aber am Ende des Tages ein schlechtes Gewissen, weil zu viele unerledigte Punkte auf meiner Liste standen. Mal eine andere Frage an Sie beide. Bleibt bei so viel Alltagshektik nicht das Private auf der Strecke? Ich denke, man muss sich hin und wieder eine Auszeit gönnen. Sonst kommen Freunde und die Familie zu kurz. Das kann ein entspannender Spaziergang oder ein freier Abend mit Freunden sein. Aber manchmal habe ich auch das Bedürfnis, einfach für mich allein zu sein und einen Teil meines Tages ganz planlos zu verbringen. Letztendlich kommt das meinem Mann und meinen Kindern zugute. Denn so kann ich wieder Kraft für den Alltag tanken. Also, ich spiele leidenschaftlich Fußball. Aber seit ich studiere und arbeite, gehe ich immer seltener zum Training. Das ist schon schade, aber ich will mich nicht beschweren. Schließlich dauert so ein Aufbaustudium nicht ewig. Und in einem Jahr habe ich es ja geschafft. Dann habe ich bessere Aufstiegschancen und hole das nach, was ich jetzt versäume.
Dafür nehme ich die harte Zeit gerne in Kauf. Bestimmt. Ich danke Ihnen beiden für Ihren Besuch bei uns im Studio. Ihnen, liebe Zuhörer, wünsche ich eine gute Zeit. Bis nächste Woche. Ende Teil 3.